Da isch de Movie-Guru. Ich begrüesse euch vom Kino Arthouse Le Paris. Ich habe gerade den Film gesehen, Commettez-moi sbagli. Also was immer du machst es falsch. Der kommt in der Schweiz unter einem anderen Titel ins Kino, und zwar La mia famiglia italiana. Der Film ist geschrieben von Gianni Di Gregorio. Er hat ja schon viel Film gemacht, auch über die Gomorra natürlich geschrieben, aber vor allem spezialisiert in den letzten paar Jahren auf eigentlich so ein bisschen Komödien, auch Melodramen ums menschliche Zusammensein. Und so geht's auch in diesem Film. Er spielt nämlich einen pensionierten Professor, der eine gute Rente hat und ja, auch seine Idylle, seine Lebensidylle wird gestört, wo seine Tochter aus Deutschland kommt. Sie hat Eheprobleme und auch noch ihre zwei widerspenstigen Kinder mitnimmt. Das Ganze wirbelt sein Leben ziemlich, bringt es zueinander. Und das ist sehr einfühlsam inszeniert. Er ist ein toller Hauptdarsteller mit seinem Hundeblick. Oder ist er eher ein schlauer Fuchs? Also im Filmgeschäft ist er sicher schon ein Zeitchen dabei und weiss, wie man sicher ein Melodrama inszeniert, wo einen berührt, trotzdem nicht übertreibt, auch nicht eine forcierte Dramatik bietet, sondern auch Szenen, wo man eigentlich sehr viel, ich sage jetzt einmal, effektvoller hätte können inszenieren. Eigentlich eher ausblendet, eher dezent inszeniert, aber dadurch eigentlich umso eindrücklicher macht. Es ist ein wunderbarer Film, der einem auch ein bisschen Ablenkung bietet in diesen vielleicht nicht ganz einfachen Zeiten. Und für das ist das Kino auch da. Also ich denke, eine tolle italienische melodramatische Komödie übers Leben, übers menschliche Zusammensein und ja, auf eine Art auch mit einem Happy End, versöhnlich. Also ein toller, einfühlsamer Film, ein kleines Juwel, das ich jedem würde empfehlen zum Schauen. La mia famiglia italiana, ein sehr schöner Film, der jetzt im Kino läuft. Viel Spaß!